Windhelm, da bin ich wieder. Mir gehört der Frostdistelhof außerhalb der Stadt. Thorsten? Ehrliche Arbeit. Der Captain? Wenn auch ein bisschen. Ich habe mir mein Vermögen als Schiffskapitän erarbeitet. Aber jetzt bin ich. Pass auf, Schwert. Links von mir. Ist alles in Ordnung mit euch? Ihr seht aus, als würde euch gleich schlecht werden. Schlecht werden? Ich bin nicht mehr ganz die Alte. Bin ein leidenschaftlicher Kotzer. Seit unsere Tochter von uns genommen wurde. Also, jeder. Alle sagen, Eolund Graumähne sei der. Seht euch die Schneide an. Immer noch scharf. Ich werde es dem Jarl später überreichen. Euch will ich nun ein paar Schmiedetechniken zeigen. Meine Schmiedekunst verbessert. Und ich bin aufgestiegen, jawohl. Ob ihr eine Rüstung oder eine neue Klinge braucht, kommt einfach vorbei. Kommt und seht euch mein Angebot an. Alles frisch. Veredelter Malachit. Oder Stahlbahn. Hab ich sowas? In Windhelm. Veredelter Mondstein. Einen Malachiten hab ich nik. Und Stahlbarren hab ich aa nik. Zu arbeiten ist großartig. So bekomme ich Ulfric ganz aus der Nähe zu Gesicht. Ich hätte nie erwartet, dass Ulfric seinem Ruf gerecht wird. Ja, ist gut. Die Rückwand auf dem Pelz. Soll ich ein bisschen Metall für euch hämmern? Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Pass auf, Kriegshammer. En Streitkolben brauch ich nik. Die Maske, die hab ich gekriegt. Kann des sei? Die schwere Rüstung. Rüstung 44. Rüstung 31. Einen Barren hat er nik, gell? Wenn ihr auf euren Reisen jemanden trefft, der guten Stahl benötigt, dann schickt ihn zu mir. Nein. Werbung mach ich gar nicht. Kauft das beste Obst und Gemüse in Windhelm. Ich fürchte um euch und euren Mann. Kennt ihr Talos? Er hat das Kaiserreich gegründet. Talos, scheiß auf Talos. Ich bezweifle, dass Ulfric die Thalmor ohne Kampf nach Windhelm hereinlässt. Aber fahrt fort. Wie würdet ihr uns helfen? Nun, sagen wir einfach. Ja, pass auf, hat der Stahl gehabt? Mit meinen, na, Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Quecksilber. Dwergischer Metallbarren. Was hat er dann gehabt? Wart einmal. Hat er sein Sortiment geändert oder wie? Kann des sei? Veredelter Malachit, 19 Stück. Dann nehmen wir mal drei. Wart, den Mondstein brauch ich so einen. Also gut. Ja, wart einmal. Nicht schmieden. Ich könnte mir keinen besseren Lehrer wünschen als Babe, Quatsch nicht, geh weg da. Ich werde euer Angebot nicht vergessen. Danke, Miranir. Gibt noch andere Katzen, die schmieden wollen. Der Vulkanglasbogen. Hat 32, jawohl. Darin finden können? Revan hat bei seinen Lieferanten Babe, weg da. Zu Kriegszeiten ist Werkzeug immer Mangelware. Der Kater ist dran. Nehmen es sich gegenseitig weg. Sagt ihm, dass ich das Doppelte des normalen Preises bezahle. Wir kommen mit einer kaputten Heugabel zurecht, aber Langsam fällt sie auseinander. Ich werde eure Dringlichkeit noch einmal ausdrücklich betonen. Derzeit scheint jeder Bauer in Himmelsrand knapp mit Vorräten zu sein. In Windhelm. Jetzt bin ich fertig, oder? Dad ich sagen. Na Mann, du bist weg. Den Sturmmantel anschließen. Werden wir nicht. Mirabell. Das ist der Dämmerstern. Dengeir. Falkenring. Ja, mit Omi. Wie ich hörte, habt ihr den Thalmor ein blaues Auge verpasst. Ihr wisst genau, wen ihr euch zum Feind macht, oder? Eben. Blaues Auge. Wie schaut denn aus? Steht da was so? Hat der wegen mir da? Ihr seid doch der von der Akademie. Hab schon von euch gehört. Der Dengeir, trifft die gut. Kumpel, bleib mal da. Aber lasst die Häuser hier bitte stehen. Ihr seht scheußlich aus. Steckt mich bloß nicht an. Ich hab die Seuche. Meine Familie dankt euch. Nehmt dies als Zeichen unserer Dankbarkeit. Passt auf, was ihr sagt! Das Kaiserreich hat in der ganzen Stadt Ohren. Ja, Verschwörungstheoretiker. Und da hinten war dann die Nummer mit dem Sinding. Aber ich hab das letzte Mal nicht funktioniert. Probier's nochmal. Das Sinding. Der wollte das letzte Mal nicht mit mir plaudern. Bub, wie schaut denn aus? Hast Lust? Diesmal schon, gell? Ja? Seid ihr zum Monsterangaffen hier? Glaubt mir, ich wollte das niemals tun. Ich habe einfach die Kontrolle verloren. Ich habe versucht, es ihnen zu sagen, aber niemand glaubt mir. Daran ist allein dieser verdammte Ring schuld. Das ist der Ring von Hircine. Man sagte mir, ich könnte mit ihm meine Verwandlungen kontrollieren. Vielleicht hat es einmal funktioniert, aber ich werde es nie erfahren. Hircine ließ es zu, dass ich ihn nahm, und belegte ihn mit einem Fluch. Ich steckte ihn an. Und die Verwandlungen kamen einfach. Ich wusste nie, wann. Es passierte zu den unmöglichsten Zeiten. Auch bei dem kleinen Mädchen. Es bringt wohl nichts, das Geheimnis zu hüten, wenn ich hier sowieso sterben werde. Ihr habt bestimmt schon mal von Menschen gehört, die sich unter dem Einfluss des Mondes in Bestien verwandeln. Ich bin einer von ihnen. Ein Werwolf. Das ist mein Geheimnis und meine Schande. Deshalb wollte ich den Ring. Er sollte Menschen wie mir die Kontrolle über meine Verwandlungen geben. Nun sehe ich vielleicht aus wie ein Mann, aber ich spüre das Tier in mir immer noch, so stark wie zuvor. Pass auf, Hircine, wen is? Kennt ihr nicht den dädrischen Fürsten der Jagd? Er erfreut sich am Jagen und hat den Sterblichen auch das Geschenk der Lykanthropie gemacht. Eine starke Kraft, der man aus dem Weg gehen sollte. Das habe ich zu spät erfahren. Ich suche nach einer Möglichkeit, Hircine zu besänftigen. Es gibt eine Bestie in diesem Landstrich. Groß, majestätisch. Man sagt, dass Hircine mit dem redet, der ihn tötet. Ich habe ihn bis in diesen Wald verfolgt, aber dann kam mein Unfall mit dem Kind dazwischen. Ich will um seine Vergebung bitten, ihm den Ring zurückgeben. Doch während ich hier festsitze, zieht die Bestie frei umher. Oh, ihr würdet das für mich tun? Hier, nehmt ihn. Ich will mit diesem verfluchten Ding nichts mehr zu tun haben. Sucht die Bestie. Sie streift durch die Wälder. Tötet sie und der Fürst der Jagd wird sich gnädig zeigen. Ich wünsche euch viel Glück, aber ich sollte verschwinden, solange ich noch meine Haut habe. Sollten sich unsere Wege noch einmal kreuzen, werde ich mich an eure Güte erinnern. Lebt wohl. Der Sinding. Scheinbar der American Werewolf in Himmelsrand. So schön. Ich frage mich, wie sich diese Thalmor nach ihren Verlusten jetzt fühlen. Hey, weck die Bestie in dir. Bumm, früher war ich auch ein Abenteurer, aber dann habe ich einen Pfeil ins Knie bekommen. Töte die große Bestie. Ja gut, wenn ich's triff, dann erschlag ich's. Okay, Leit. Wie schaut do aus? Der Lot war das. Ja, Babe, geh mal weg da. Was? Das Horn. Die Einsamkeit, da war ich noch nicht drüben. Meridias Stern. Was sagt der dazu? Wenn ich da mitmarschier. Ich weiß nicht weit. Und dann könnte man vielleicht sich da umschlagen, hä? Nach Einsamkeit. Das Banditenlager. Ja gut, schauen wir da um. Wir sind doch ein Reisekater. Wir reisen gern. Aber ich sollt mal bissel aufsteigen. Dann nehmen wir, was sagst denn? Gesundheit. Das ist die Frage, Zerstörung 35. Beschwörung brauch ich im Grunde nicht, oder? Lehrling. Schlösser knacken, ohne entdeckt zu werden. Meine Schießkünste, wie schaut denn do aus? Da kann ich zoomen. Todesschuss, den hab ich schon. Zweihändig brauchen wir nicht. Blocken tun wir gar nicht. Lass mir mal grad die Hucken vollhauen. Die Stahlschmiedekunst kann ich. Also, 60. Die elfische Schmiedekunst, was sagt er dazu? Mach mal. Vielleicht bringt's ja was. Dort befindet sich eine Höhle. Wo? Das perfekte Versteck für Banditen. Nein. Oder noch Schlimmeres. Banditen jagen wir nicht. Sondern die da hinten, wen das? Ja, pass auf, da haben wir jetzt, was soll das sein? Gargoyle, kann das sein? Das sind die Gargoyles. Hey, da hab ich recht gehabt. Aber doch. Die Rotbombe, da schlag ich schon. Bleib doch mal weg. Rosenmeister. Raus da, du. Ich werde euch töten. Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Alter, da ist sie. Nee, schon auf mich, oder wie? Ja. Seid ihr bereit für den Schluss damit. Ja, pass auf, dann haben wir die Fresse poliert. Nach bayerischer Art und Weise. Und der zweite.